Schäden drüben im Streckenabschnitt 1. Gutes Manöver. Damit liegst du jetzt auf dem vierten Platz. Weiter. Etwa 35 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Okay, ich sage den Jungs von der Crew Bescheid. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 3. Fährt in die Boxengasse. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stopp-Strategie. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Reifenlärmer runter. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden gibt's noch zu fahren. Fagioli. Ist jetzt Zweiter, etwa 35 Sekunden hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Luigi Fagioli. Fährt an die Box. ist jetzt Zweiter, etwa 55 Sekunden hinter dir. Genau. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. More Eastern Cape. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Du bist jetzt Erster. Fangio. Ist jetzt Zweiter, etwa eine Minute hinter dir. Leslie Johnson. Fährt in die Boxengasse. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Juan Manuel Fangio. Fährt an die Box. Luigi Torrisi. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Johnny Clayton. Wurde angerempelt von Fagioli. Johnny Clayton. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 1. Cook Ericsson Team. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Fagioli. Ist jetzt Zweiter, etwa anderthalb Minuten hinter dir. Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Fagioli. Ist jetzt Zweiter, etwa anderthalb Minuten hinter dir. Ein Dreher in Streckenabschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. year. It'll be over.